Es weht ein Lüftchen, Flocken fallen, die Atmosphäre wie im Traum. Wer Kekse backt, kriegt ganz bestimmt was Tolles unterm Weihnachtsbaum. An Heiligabend gibt's Geschenke, für Onkel und für Tante auch. Wer artig bleiben stets bedenke, nur den besucht dann Santa Claus. Das ist Winterzeit, Licht erscheint, Christmastime. Eis ist Kälte, Minusgrade, als würde man in Finnland sein. Gleiten mit dem Schlitten übern Schnee, in meiner Thermoskanne mittlerweile kühler Tee. Weiße Wiesen übern Horizont, nach außen hin gefrierter Blick. Im Auto laufen Weihnachtssongs, bin stundenlang nicht heimgekommen. Das Thermometer sinkt ins Minus, dicke Socken angezogen. Willst du was haben, sag mich schnell, hast du das ja auch nicht gelogen? Christmas-Strophen, die dir berichten aus der schönen Weihnachtszeit. Sprech in Gedichten, schönes Fest, bedenkenlos und zweifelsfrei. Später wird der Tisch gedeckt, im Zweifelsfall gibt's Fisch vom Deck. Die Eltern trinken frischen Sekt und Ente gibt's mit Tischbesteck.